Ähm... Hi. Ich bin YouTuber. Na? Sagt dir das was? Ja, richtig, ja, ich bin YouTuber. Ich, äh, mache lustige Videos, manchmal in VR, manchmal auch nicht. Manchmal auch gruselige Videos, wie zum Beispiel FNAF. FNAF? Sagt dir nix, ne? FNiF? Five Nights at Freddy's? Ja, das gefällt dir, ne? Nice, komm mit, wir werden Spaß haben. Komm mit. Vielleicht erstreckt es sich? Oh, hey. Hey, da bist du. Gehen wir mal einen trinken? Ja, komm. Haben wir lange nicht mehr gemacht, Alter. Da, da, da gehen wir trinken. Oh, oh Gott. Jetzt bist du der Fell. Alter. Oh mein Gott. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Ich bin so süß. Komm mal her, komm mal her. Ja? Wer bist du? Hm. Ist doch egal! Alter. Ah. Hey. Uhlulululululululio. Ihr nehmt alle. Du bekommst auch noch dein Bier. Hey! Aus支 conflict publishing. Hey! Oh, ich bin tot! War mir auch einfach. Die Lippt mir hoch. Wow. Gut gemacht, jungs. Gut gemacht jungs, ich applaudiere. Ihr seid wieder hier? Nice. Wer fängt diesen Stuhl? Will jemand diesen Stuhl? Ey guck mal den kleinen Beschlosser. Boah ey was willst du? Es sieht so geil aus wie Mario Leute an Pöbeln. Das sind so wütender Hartz-IV-Empfänger. Hey ich habe einen! Wer fährt, wer fährt, wer fährt. Ach guck dir mal. Ja da bist du wieder. Lass uns in Ruhe, wir wollen nur einen coolen Abend verbringen. Und du auch. Du Ficks. Oh Gott, geh nicht in mir rein. Was ist da los? Hey. Elf mir Fabi, geh in den großen her. Aua. Ich habe den Tisch gehauen. Nice. Das ist dir nicht so gesund, was du hier machst. Alles ok bei dir? So, jetzt machen wir heute mal keine Schleckerei. Ja, aber keine Schleckerei. Wir sind nur hier um zu trinken, um zu feiern. Lass uns mal. Lass uns mal was trinken. Lass uns mal was trinken. Lass uns mal was trinken. Lass uns nichts trinken. Sonst artet das wieder aus. Nein, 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 nein. Ist weg. Ich trink das. Das ist bei mir besser aufgehoben. Nein, dann noch ein Bier. Nein, nein. Nicht gut, nicht gut. Ich habe ihn verloren. Oh nein. Komm, wir setzen uns einfach hier hin und tun es, als können wir ihn nicht. Ähm. Oh Gott. Nein, ich wusste, dass das passiert. Wir müssen ihm schon wieder aus der Kacke helfen. Oh, das tut mir leid. Das tut mir leid. Das tut mir leid. Geh weg von mir. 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 Alter. Geh weg von mir. Ich wollte eigentlich nur trinken und entspannen, weil es endlich Wochenende ist, aber nee. Hier, Anna ein bisschen. Dein Fuß hängt hier in dem Stuhl drin. Oh, okay. Hör mal. Na, bist du nervös? Kann passieren. Sehr schön. Das geben wir jetzt Fabi. Hey. Ich muss trinken. Jungs, es gibt ein neues hier. Fabi. Danke. Oh, nice. Sehr schön. Danke. Warte, warte. Ey, ihr trinkt ohne Milch. Warum hast du so eine riesige Flasche? Schmeckt nicht das Bier. Okay, Bier. Cheers. Ich habe noch was drin, glaube ich. Oh. Oh. Ich will den Cocktail. Du schläfst das einfach dir über den Bauch. Oh Gott. Ich glaube, der Alkohol tut ihm nicht so gut. Das nehmen wir dir mal lieber weg. Ja. Ja, komm. Ich glaube, er muss sich mal hinsetzen. Oh, er ist weg. So schnell geht's. Ich glaube, sowas nennt man Filmriss. Als ich jung war, haben die Jungs noch draußen auf der Wiese gespielt. Da gab es diese Handys noch nicht. Guck mal. Ich kann dir ein Handy aus deinem Arsch ziehen. Du hast dann nichts in deiner Hand bei mir. Du bist kein Zauberer. Oh, was? Doch, natürlich. Ich seh's doch. Ich will mein Geld weg. Nein, nein, bitte nicht. Achtung, Achtung, Achtung. Wichtige Durchsage. Wegen der momentanen Quarantäne-Situation. Bitte alle zwei Meter Abstand. Zwei Meter Abstand. Social Distancing. Er hält sich ein. Er hält sich ein. Er hält sich ein. Wo ist deine Maske? Alter, der kommt viel näher. Er ist erlaubt. Zwei Meter, Boy. Hallo. Zwei Meter. Das ist doch schwer zum anstehen. Fabi, Dieter, klär dir mal. Dieter? Ja. Hi. Oh, na, was hast du denn wieder eingeredet? Na? Lass die mal machen. Komm mal her, trinken wir mal ein. Sie sieht aus, wird sie gleich kotzen. Komm, wir trinken mal ein. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Du hast mich gefasst, Fabi. Du hast mich gefasst. Ich kenne diese Leute nicht. Ich kenne diese Leute nicht. Ich habe hier nur am Laptop gearbeitet. Wir gehören nicht zu ihm. Weg, Cowboy. Ich habe seinen Hut. Ich habe seinen Hut. Nein. Ich bin wieder tot. Ich krieg's nicht hin. Ich weiß nicht, wo du bist. Du liegst auf mir. Wie soll das klappen? Häh? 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 Du, Felix, versuch du jetzt mal in der Frau zu klein fahren. Fabi, ich krieg's aber nicht hin. Ja, okay. Ich mach die hier, okay? Ich mach die hier. Okay. So, natürlich ein passender Drink, ne? Wie man's halt macht als Gentleman. Hi. Entschuldigung. Hey, alle! Komm, lass uns umarmen. Häh? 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 Oh, was? Du bist tot. Warum sterbe ich so oft? Okay, Jungs. Ihr kriegt's anscheinend nicht hin, Richtung Tor zu reißen, ne? Lass mal den. Mach du mal, ja. Lass mal den Bass ran. Ach du Scheiße. Häh? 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 Denkst du, das schafft er? Auf gar keinen Fall. Häh? Häh? Wir sollten uns schon mal verstecken. Wir sollten uns schon mal verstecken. Häh? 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 Hier wird wieder angreiflich. Oh nein! Alter! Häh? Erbert, kommt zurück! Aber guck mal, es hat schon mal mehr geklappt als bei euch. Ha, ich bin glaube ich der Zige, der hier ihre Nummer hat. wojaaaaaaaaaaa Der richtige Informatiker hier Mayo du kannst richtig gut Step tanzen Ok komm ich tanze jetzt mit ihm Guckt euch diesen Boy an Ladies ich bin noch Single Er ist Single Er, genau er. Nicht alle auf einmal, nicht alle auf einmal. Ich trinke jetzt dieses Bier. Oh nein. Bitte Nachschub, danke. Boah, ich muss mich kurz aufpowern. So, bitte gehen wir weg. Was sagst du? Wow, so ein Elcht Trophäe, so ein Elcht Trophäe ist ganz schön praktisch, ne? Ich kann was, guck wie er abholt. Ja, geh ruhig. Hahaha. Es wird Zeit, dass du dich mal beruhigst. Sonst bekommst du Schläge vom Schweizer hier. Und das will keiner. Ja. Doch der will es, glaube ich. Oh, Schweizer Power. Oh, ich will mehr trinken. Warte, ich glaube, wenn ich genug trinke, dann kotze ich oder so. Ja, hast du schon. Habe ich schon? Bah, hör auf damit. Da hast du mich auch getroffen. Geh weg. Geh weg. Oh, mir geht es nicht gut. Oh, Warte. Oh, heb mich auf. Nee, ich will, dass alle wieder ruhig sind. Hallo, dein Freund liegt tot neben dir. Ja, den braucht keiner. Alla. Oh. Hey, was geht ab? Ja, coole Bar. Cool, dass man dich hier auch findet. Hey. Wir sind hier auf der Aufzeit, das ist keine Bar. Oder was treibt dich hier hin? Ach, ich wollte mir ein paar Beute klären. So wie immer. Ach so, oh, so bist du unterwegs. Oh, den weiß, würde ich vielleicht nehmen. Was hältst du von der? Ah, ich glaube, das ist nicht so eine gute Idee. Ich spreche dir mal an, okay? Kann ja nichts passieren. Erstmal, hallo. Oh, oh. Boah, oh, Alla. Du bist ja gut gekleidet. Wie hast du so schnell abgenommen? Du geboren, oder was? Wie hast du so schnell abgenommen? Und wo hast du diesen Anzug? Ja, der ist eigentlich nur ausgeliehen. Und ich habe einen fetten Gürtel, der alles zurückhält. Ach so. Kann ich mich jetzt mal anfassen? Ja, will ich. Oh, ja, Mann. Oh. Geil, ne? Hier. Oh, guck dir das mal an. Oh. Hey, Jungs, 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 Jungs. Heb dich das auf. Ja? Siehst du die da in Weiß? Ja, schon eine Süße, ne? Fabi, du kriegst einen neuen Versuch, okay? Ich film mit dir so. Genau. Ich weiß ein Kleid. Aber ich muss mir erst ein bisschen Mut antrinken. Okay, guck mal, was ich habe für's. Oh, das ist schön. Wenn ich es damit nicht schaffe, dann weiß ich auch nicht. Warte, da muss ich, da fehlt noch was. So, jetzt. Okay, warte kurz. Und nimm das noch mit. Passt du im Kleid. Ja, für die romantische Stimmung. Frauen mögen Herzen. Warte, ich singe was vor. Los, los, los. Ich gehe vor, ich singe was dazu. Country roads, take me home. Take me home to the place. Ich weiß, ich bin nicht eingeladen zu deiner Hochzeit. Nimm das mal. Ähm, das funktioniert, glaube ich, nicht. Fabi, ich glaube, sie wird es nicht. Akzeptiert, sie wird es nicht. Gehen Sie mal aus dem Weg, Sir. Wir haben ja etwas Wichtiges. Komm mal mit. Komm mal mit, Mann. Oh, hör mal. Fabi, akzeptiert es, aber sie wird es nicht. Ja. Ich hole mit dir jetzt. Plan B, Plan B. Oh, jetzt reicht es, Alter. Korrupte Hochzeit. Korrupte Hochzeit. Au. Ich sehe die Nummer von meinem Anwalt. Klär das mit dem. Ha. Klär das. Was? Hey, gefällt dir das? Oh. Hinter dir. Hey, zwei Meter Abstand. Das gilt auch für Hochzeiten. Das gilt auch für Frauen. Ich habe ein Messer. So. Oh nein, ich bin tot. Du machst gerade die Challenge da, wo man stillstehen muss. Das machst du sehr gut, Fabi. Oh, er versagt. Oh, er wollte ihn nicht stören. Oh, Fabi ist so schlecht da drin, ne? Vielleicht erstreckt er sich? Was? Wie perfekt war das? Hey, warum liege ich am Boden? Wie war das denn? Ich liege auch gleich am Boden. Junge. Wir gehen jetzt alle dahin. Nehmen wir mit, alle. Wir gratulieren uns der Frau. Okay. Wir gratulieren zur Hochzeit. Hallo. Hallo. Heute ist ihr Glückstag. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Oh Gott. Was? Wuhu. Wuhu. Party. Party. Halt Abstand. Hilfe. Hilfe. Hä? Was ist da los? Danke für die Einladung. Wenn das klappt. Nein, schade. Versuch nochmal, nochmal, nochmal. Ziel auf den Boden. Oh Gott. Oder so. Ohohoho. Ohohoho. Alter, wie ist Fabi nie da drauf angeht. Hey, na, wie geht's uns heute? Hm. Oh, sorry. Hm, ich bin doch nicht fertig mit dir. Oh. Ich bin im Ort. Ich bin im Ort. Ich bin im Ort. Wow. Wow. Wir haben uns heute hier versammelt um auf die Hochzeit anzustoßen. Ja. Hey. Oh. Hey. Hey. Auf den Abend. Feier. Auf einen Abend da. Ja. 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 Das nehmen wir mal. Hey. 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 Nächster. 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 Entdeckung. Oh mein Gott. Alter. Das war heftig. Ja, mach das. Ja. Hohoho. Ja, jo. Oh. Oh, Fabi, die kürzt richtig im Strahl. Alter. Fabi. Was ist mit Fabi los? Alter. Gib mir mehr Alkohol. Okay, hier. Hier. Fabi. Gib mir mehr Bier. Oh no. Ich krieg ihn nicht hoch. Ich krieg ihn nicht hoch. Oh, die Polizei ist sogar da. Servus. Juhu. Juhu. Wir sind im Fernsehen. Hey, wir sind im Fernsehen. Juhu. Mein Name ist Fabi. Grüß meine Oma. Na go pick up those move controllers. Pick out a song and lose control ya. You'll feel the music flowing through ya. And I don't wanna hear any excuses. Get your ass up, move around. Swing your bootie to the sound. Reach for the sun and rub it down.